Ja, hier fahren schon mal Pipes rum. Das ist geil. So, wo ist denn hier meine Einfahrt? Mann, ist das versteckt hier? Rechts oder was? Ich muss gucken. Das ist meine Bude hier. Arriving at destination on right. Entrance. Wo ist Entrance? Hier rechts. So. Sieht so aus. Mann, ist ja wirklich versteckt hier die Scheiße. So, ich muss erstmal ins Office. Halt mal hier mal an. Wo ist denn hier das Office? Ah, dort. Okay. Das Office ist geradeaus. No stop sign, speed limit. Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, gonna spin it. Nobody's gonna mess me around. Hey, set on, pay my dues. Playing in a rocking band. Hey, mama, look at me. I wanna way to the promised land.
dachte ich gerade für einen Moment, es ist schon mittags um 12. Nee, der Typ hat übelste LED-Bars hier. Alter, ich bin blind. Ich bin sowas von blind. Was hat der denn für Rückfahrscheinwerfer, Alter? Das ist doch kein Trakt, das ist doch eine Raumsonde. Alter, das ist ja übelste Sorte. Servus. So, neue Woche beginnt. Samstag. Ich habe eigentlich nur ein Reset gemacht auf dem Yard. Aber irgendwie komme ich nicht los. Ich habe einen Platten am Trailer. Ja, Samstag. Jetzt muss ich warten, bis irgendjemand kommt und mir den wechselt, weil Werkstatt ist Samstag, Sonntag zu. So, ich habe eine Message geschrieben, eine SMS. Ich habe angerufen, geht keiner ran. Tja. Warten halt, ne? Den Platten am Trailer fahr ich nicht los. Auch wenn er innen ist. Die Woche geht gut los, ja. Ich wollte heute eigentlich so 800, 900 Kilometer machen oder so 1000. Naja, dann wird's halt, ja, Montag habe ich auch Werkstatttermin, aber in Ohio. Oder Indiana, irgendwo da an der Grenze, so, der Staatsgrenze. Bei Thermo King, weil meine EPU nicht geht. Wieder mal nicht. Die lädt nicht. Schauen wir mal, was passiert. Ich warte mal noch ein bisschen, ne? Was soll ich anders machen? Sonst wäre ich abfahrbereit, aber ich nicht. Naja. Alter, das ist nur wegen dem Wrack, was da drin liegt, ist hier Chaos oder was? Nur weil die alle klotzen müssen auf beiden Seiten? Das ist ja schlimmer wie in Deutschland, ey. Oh, da liegt doch schon ewig, Mann, Leute. Was klotzt ihr denn da so ewig rein? Das ist alles? Jeder muss hier gucken, weil da ein Solo-Truck im Dreck liegt. Junge, das ist ja jetzt nicht wahr, oder? Also Gaffen tun die hier schlimmer wie in Deutschland. Echt. Ich glaube, das ist einfach nur menschlich, aber naja, gut. Mir war das scheißegal. Oh, schön, Pferdchen. Kriegen Auslauf. Mitten auf dem Rastplatz. Schöne Tiere. Wow, übelst groß, ne? Richtig voller Power. Wahnsinn, das ist größer wie ich. Also ich bin da locker. Wie käme ich da hoch? Keine Ahnung, ey. Nice. Ganz schöne Geräte. Meine Fresse. So, ich mache jetzt was zu essen.
entrance sounds good. You okay, baby? Huh? You okay? Sure. Sure, you okay? Team member entrance, okay. Baby. What is that? Truck entrance. Distribution center. Good morning. What's your name? Oliver. And I'll take paper. Okay. When you get, you're going to go to the second road, you're going to turn right, Okay. go all the way down to the intersection. Okay. At the intersection, turn left to the blue building 378. So go up, turn right, then Left. turn left. 378. Okay. Thank you. Have a good one. Thank you. Okay. Second right. Lumber reload. Lumber reload. It's a big area here, crazy. Maybe? Oh. E78. Aqui. Aqui. Turn right. Oh my god, it's a lot of leaves, steel, crossing. Oh my god. I'm ready. Lumber reload guy. This guy's like right behind. I have to read the sign.
so huge here. Crazy. Turn right. Inbound truck parking. No truck trailers, okay. Are you here? Huh? Are you here? I'm there, yeah. Lina, Margarita. Okay. So, nochmal. Stahlrohrladen in Harrow, Ontario. Nachdem ich abgeladen habe heute Morgen, ging es ja, so ungefähr 2,5 Stunden hier hoch, leer, nach Ontario. Laden, das ist die allerletzte Drecksbude. Jetzt war gerade der Verlader oder Kranfahrer bei mir. Das scheint der einzige Normale zu sein. Der Security Guy da vorne in dem kleinen Kabüffchen, Alter, der hat mir 5 Minuten irgendwas erzählt. Das kannst du dir gar nicht merken, wenn du das erste Mal da bist. Das ist so verrückt. Und ja, der das gerade das Band dran macht, das ist der einzige Normale, der normal mit dir redet hier. Ich sage, hey, bist du normal? Wie meinst du das? Ich sage, ey, ich bin das erste Mal da, keiner erzählt mir irgendwas. Also der Security Guy, aber das war so viel Input, das kannst du dir gar nicht merken. Da musst du dich an dem Tablet eintragen, brauchst einen QR-Code, den hatte ich natürlich nicht bekommen. Musste ich erst wieder meinen Dispatch anrufen. Aber die haben zum Glück wirklich sehr schnell mir einen QR-Code per MMS geschickt. Das ist eine Bude hier, Junge. Lange Hosen erforderlich. Ach, Kamera, geh auf. Lange Hosen erforderlich. Ich habe 41 Grad in der Sonne, zeigt es mir in der Trage an. 41 Grad. Helm. Ja, ich habe ein Warn-T-Shirt. Zum Glück noch eine Weste drüber, jetzt würde ich krachen gehen. So, die Jungs laden. Ich brauchte Kanthölzer,
das ist ja auch was man in Nordamerika sich organisieren muss. Steht in deinem Auftrag drin, Dunnage required, das heißt Kanthölzer erforderlich. Da musst du als Fahrer zusehen, dass du welche rankriegst. Ich habe in Staaten schon mal in einem Baumarkt für 70 US-Dollar schon mal Stapelhölzer gekauft. Für eine Ladung. Das Geld kriege ich aber auch wieder. Aber ich habe bei meiner Abladestelle habe ich welche im Dreck liegen sehen. Da habe ich mir 6 Stück ergaunert. Nicht die schönsten, auch verbogen von der Hitze, weil die liegen schon seit Ewigkeiten in der Sonne. Aber war mir eigentlich völlig bums. Es sind Stapelhölzer. Und die brauchen wir so selten. Ich habe dann einfach mir die 6 Dinger geklaut. Ich hatte auch vorher gefragt, ob ich welche kriegen kann, aber Staplerfahrerin war ganz nett. Staplerfahrerin, ja, war ganz nett. Hat gefragt, hat gesagt, nee, leider nicht. Aber da habe ich die vorher schon gesehen gehabt. Da bin ich da auf dem Gelände rangefahren. Es war ein riesen Gelände. Da habe ich mir die hinten drauf geschnallt und jetzt habe ich Stapelhölzer, weil hätte ich die auch noch besorgen müssen. Ich hatte 13 Uhr Termin hier. Ich war 2:45 war ich dort fertig. Ne, wann bin ich denn da fertig gewesen? Ja, um 2 rum oder so. 1:30, also ist gar nicht machbar. Ich hatte ja den Platten am Samstagmorgen. Das hat mich 4 Stunden gekostet, das holst du nicht wieder rein. Ich denke nicht, dass die Dispatcher irgendwie da mal so planen, dass das passt. Eigentlich hätte ich heute Nachmittag nach dem Abladen zu Thermo King gemusst, weil meine EPU ja nicht läuft. Ich muss ja die ganze Zeit den Motor laufen lassen, über die Nacht, weil bei den Temperaturen hast du ja gar keine andere Wahl. Das gefällt der Firma nicht, aber ich kann es nicht ändern. Also ich habe dann gefragt, wie sieht es aus, was ist jetzt mit Thermo King? Ich hatte einen Termin. Meine Werkstatt hat extra einen Termin gemacht. Nee, können Sie es dann nachmachen? Ich so, dann brauche ich einen neuen Termin. Also ich kann nicht mehr. – 34, 35. Ohne Sonne. Unglaublich. Folie drüber gemacht, weil die Dinger sind geölt. Vierkantrohre, man kennt es ja vom Stahlfahren, wer es kennt. Darf natürlich nicht nass werden. Ne? Jetzt hatte ich keine Folie. Die gab es beim Laden, aber die gibt es halt hier nicht. Es war so ein netter, muss man sagen, so ein netter Punjabi. Den habe ich gequatscht, der ist schon ein paar Jahre hier, das merkt man, weil der redet ohne Akzent. Dann habe ich gefragt, hey, wo hast du die Folie? Ist das deine? Nee, die gibt es beim Laden. Oh, habe ich gar nicht mitgekriegt. Naja, kannst du aber nehmen. Ja, geil, haben wir so ein bisschen gequatscht. Jetzt die Folie über die Ladung gemacht. 2 Tarps drüber. Gegurtet. Das letzte Tarp muss ich noch drüber machen. Ich brauche eine kurze Pause. Mir läuft ständig der Schweiß in die Augen, das brennt dermaßen. Ich muss kurz mal durchatmen. Und die Klima anmachen. Wahnsinn. Ja, das Schlimmste ist gemacht. Wie gesagt, das eine Tarp noch und die Bungees drum. Alles einhängen. Ja, da kommst du noch mal ins Schwitzen, aber das Schwerste ist gemacht. Schwierigste. Schwerste? Schwierigste? Keine Ahnung. Ja, und viele werden sagen, trink nicht so viel süßes Zeug. Wenn du aber so dermaßen verbrennst, brauchst du Zucker. Also ich merke es zumindest. Weil wenn du an die Grenze kommst, wird schon ein bisschen schwindelig dann, ne? Ich trinke auch Wasser. Ich habe ja auch nicht viel gegessen, weil ich keine Zeit hatte. Und vor allem sind das nur 6 Stunden, 6,5 Stunden Fahrt.
Kann schon wieder abladen. Aber heute wird nicht mehr viel. Jetzt haben wir es um 6, ehe ich über die Grenze komme. Ich habe noch keine Papiere. Die Grenze ist nicht weit, 40 Kilometer. Ich muss ja noch auf mein Okay warten, dass ich überhaupt drüber darf. Das kommt bestimmt wieder erst heute Abend um 10 oder so. Aber ich will halt unbedingt duschen beim Loves. Hinter Detroit kommt auch einer. Wenn ich da überhaupt lang komme. Ich muss ja wieder um Chicago rum, wie so oft. Naja. Gut, ich fahre noch ein bisschen runter und dann mache ich den Rest. Peace. So. Ich habe mich kurz entschlossen, euch das zu zeigen. Ich habe keine Coils geladen, nein. Also, Vierkantrohre. Die Folie war ja einfach. Das Trappen auch. Dann kommen hier die Sicherheitsnetze ran, falls man runterfällt, dass man aufgefangen wird. So, 2 Tarps liegen schon. 2 Tarps liegen. Oh, Entschuldigung, das war die 7-Up. So, falls die Tarps nass sind, schützt nämlich die Folie vor rostigen Stellen. Ich kenne das noch vom Stahlfahren. Schöne Grüße gehen raus an die Kollegen von Klöckner. Oder Städten besser gesagt. Ja. Das Netz kommt dann weg und dann tüdel ich die Plane drunter, also die Tarps. Und dann kommen die Bungees ran, aber hier vorne das Tarp muss ich noch hochschmeißen. Holy fuck, ist das eine Hitze heute da. Ja, ich habe 5 Tarps. 3 hatte ich, die habe ich immer mit. Das sind so für mich. Und wenn ich einen Trailer kriege mit einer Tarpladung, habe ich natürlich dann doppelt so viel. Aber oftmals stellt man auch einen wieder irgendwo hin mit Tarps. Und da ist man froh, dass man seine 3 noch hat. So, und welche von den 3 ist jetzt das Fronttarp? Das hat eine Flap, also es hat einen Überhang vorne. Welches von den 3? Das hier ist es nicht. Ich vermute das linke. Das finden wir gleich raus. So, schön braun bin ich geworden. So. Weiter geht's. Guten Morgen. So, ein anstrengender Tag ging gestern zu Ende. Ich habe dann nicht normal gefilmt, weil ich war so breit. Naja, ich bin dann hier die schätzungsweise 10 Kilometer bis zum Husky gefahren und habe mir dann eine Dusche gegönnt. Oh, das war so genial, Leute. Ihr könnt euch das nicht vorstellen, wie genial das war. So, das Geile ist, ich war ja noch gar nicht clear für die Grenze. Habe dann hier gestanden, war duschen. Ich glaube 40 Minuten später, nachdem ich hier gestanden habe, kam dann meine Clearance und der zuständigen Mitarbeiterin. Aber da war es schon 9:30. Und ich hätte noch vielleicht eine 1,5 Stunde in den USA fahren dürfen. Da hatte ich dann auch keinen Bock mehr, 9:30 dann nochmal loszufahren oder was. Ich war so breit gestern. Das macht's Kraut auch nicht fett, sagt man so schön, weil Abladetermin. Warum ist meine Kamera so schief? Abladetermin heute Morgen um 9. Jetzt haben wir es 7:30. Ja, willkommen bei Air Canada. Ach nee, Big Freight. Ja, das ist alles, ganz ehrlich, ist eine grausame Dispo. Manchmal ist es entspannt, aber wenn die irgendwo hinterherhängen und wollen auf Krampf irgendwas erzielen, vergiss es. Die haben da Vorstellungen, das ist nicht umsetzbar.
Die haben Vorstellungen von Abladen oder Laden, eine Stunde. So planen die das zumindest ein, laut Zeit. Ich war gestern 16 Uhr da, 19 Uhr war ich so, also die legen ja immer so etappenweise so die Zeiten fest. Ne? Ich war 16 Uhr beim Laden, da ging es ja noch nicht mal los. 16 Uhr beim Laden, 19 Uhr sollte ich über die Grenze schon fahren. Das ist zwar nur 40 Kilometer weg, aber Leute, ich war erst um 8 fertig. 20 Uhr oder 20:30 Uhr sogar war ich fertig. Also ich weiß nicht, wie die sich das vorstellen. Also ganzen Tag kaum was gegessen. Weil ich ja 13 Uhr Ladetermin hatte und war 16 Uhr da. Also das ist... Naja, kriegst du graue Haare dabei hier.
So, Stahl abgeladen. Ich zeige euch lieber nicht, wie ich aussehe. Sonst kriegt meine Mutter bloß wieder Mitleid. Grüße gehen raus. Mir geht's gut. Es ist bloß scheiße warm. Warum brüten hier die Enten rum? Gänse, Enten, Goose. Die sind aggressiv, die Viecher übrigens. Put. Die haben es gut, die können baden die ganze Zeit. Ja, ich bin krebsrot, ich bin komplett durchnässt. Mir läuft ständig der Schweiß in die Augen. So, und weil es so schön war, darf ich jetzt auf eine Waage fahren. Auf einem Truckstop und muss meinen Truck erstmal wiegen. Weil ich bin ja hier in Peru, also nicht in dem Land, in Südamerika, sondern in dem Ort Südamerika. Ich habe jetzt Stahl abgeladen und weil es so schön war, darf ich wieder Stahl laden. Im selben Ort, andere Firma, keine Ahnung wo. Put. Bille. Geht da einfach rechts rüber, das ist der Weg nicht so lang. Mann, bist du dumm oder was? Ist doch viel kürzer. Aber die machen besser Platz wie manch ein Autofahrer. Oh, die können ins Wasser, Alter. Ich beneide die so. Egal. Und weil ich ja so viel Spaß dran habe bei den Temperaturen, wir haben ja wieder 35 Grad, ich habe in der Sonne abgetrabt. Ich kam gar nicht hinterher mit Gesicht abwischen, das da ständig von meiner Nasenspitze Augenbrauen tropfen und ja, ich habe auch gesabbert, weil man kriegt den Mund gar nicht zu, weil man so nach Luft hechelt. Ist mir aber scheißegal, dann sabber ich halt mal. Ja. Das Abladen war dann ein bisschen unkompliziert, mit dem Kran üblicherweise, wie man das mit Stahl so macht. Und wahrscheinlich werde ich auch wieder Stahl laden. Also Stahl, ja, irgendwelche Stahlteile, keine Ahnung, Metal Parts. Was aber für Stahl. Und das geht wieder zurück nach Ontario, wieder dieselbe Strecke zurück. Wunderbar, ich bin... Entschuldigung. Das war die 7-Up. Ich brauche mal ein bisschen was mit Geschmack hier. Das Wasser ist so tot, da ist überhaupt keine mehr. Da sind überhaupt keine Mineralien drin. Ich vermisse das Mineralwasser aus Deutschland, ganz ehrlich. Da ist wenigstens Geschmack drin und so. So, auf jeden Fall, was das ist, keine Ahnung, werden wir sehen. Ich muss die Scheiße wieder tarben. Oh, ich freue mich wie ein Schneekönig. Jeden Tag einmal antarbing und tarbing. Geil. So, bevor ich mich jetzt hier abquäle. Es ist übrigens nicht mal ganz so heiß, aber es reicht trotzdem. Ich weiß nicht, was es ist. Fühlt sich an wie Beton. Keine Ahnung, ey. Und der schwer. Warum ich jetzt wiegen fahren sollte vorher? Keine Ahnung. Keine Ahnung, was das ist. Mit Himmel, ey. Keine Ahnung, es ist wasserfest, wetterfest, pestfest. Und der Vogel drauf ist und feuerfest. Was ist es? Da stellt er mir noch ganz oben eine Palette oben drauf, statt die hier in die Lücke zu stellen. Also verstehe ich nicht so richtig, aber okay. Die kann ich eh nicht gucken. Keine Ahnung. Schönes Holz. Schöne Bretter. Kann man glatt ein Häuschen bauen. So. 2 davon müssen da jetzt hoch. Front- und Endtarp reicht. Mit Flap. Vorher Gurten. Aber hier geht wenigstens Wind. Und braun wird man auch noch dabei. Abladestelle. London, Ontario. Uah. Was danach so passiert, keine Ahnung. Oh, Nickerchen war geil. So, erstmal wieder Tarps runter und da sind bloß 2.
Dann die schwere Fuhrer mal abladen hier, über fast 48.000 Pounds. Fast schon zu viel für die Staaten. Ich bin froh, dass die Fuhre runter ist. So, ich habe angerufen, hier ist eine Telefonnummer dran. Ich sagte, ja, ich sag den Jungs Bescheid, bleib wo du bist. Die holen dich. Alles klar. Das ist eigentlich nicht so, wie man es so kennt, so erstmal reinrennen, irgendwo hinlatschen ohne Ende. Hier wirst du meistens direkt abgeholt vom Staplerfahrer und dahin geleitet, wo du hin musst. Ich finde das besser. In Deutschland, da musst du erstmal reingehen und anmelden und das ist Haufen Lauferei. Das ist ja alles irgendwie. Naja,